So, herzlich willkommen. Wir sind hier beim I Expect You to Die, so wie das Spiel ja sagt, bin ich der Double, der hier nicht darf sterben. Das Spiel will ja, dass ich sterbe, also ist das Ziel nicht sterben, he? Und ich habe schon mal angefangen, bevor ich da weiter erzähle. Oh, Scheiße. Wasser mit Feuer. Ja, eben. Wir probieren jetzt da mal ein Level. Es ist nicht ganz einfach. In allen Möglichkeiten verreckt man. Und dann sollte man halt eben schauen, dass das nicht passiert, he? Da, meine Knarre mitnehmen. Da mal das Ding, he? I expect you to die. Was haben wir denn da alles? Was haben wir? Steuern, ja. Mal gut, was passiert da aussen? Bin ich jetzt hier in diesem Auto eingeschlossen, oder was? So, lassen wir da das mal. Defekte Kanone. 10.000 Stutz. Die geht. Da hier haben wir Schlüssel für eine Karre auch. Normal. Gut. Intruder detected. Present eye for retina scan. Oh. Scan failed. Targeting. Oh. Ja, das war der erste Versuch gewesen, hä? Ja, wir probieren jetzt einfach mal etwas. Oh shit, was ist das? Oh. Na. Das ist ja. Wisst ihr was? Da hier alles mehr töten will, dann machen wir das Leben halt einfach mal. Hä? Wieso nicht? So komm. Dann machen wir das Leben schön hier. Schön in diesem Auto. Ja, Geld. Ein Champagner. Oh. Hoffentlich ist der nicht auch vergiftet. Schmeckt auch mal gut. Hab's gut. Ja, gut Schlückli, mal gut Schlückli. So, dann können wir Dumpen rauchen. So. Jetzt bin ich sicher noch wegen dem Qualm da drin. Ja. Ja, das ist jetzt gerade ein bisschen unglücklich, da, das Bömbeli, hä? Hey, Donnerwetter. Ja. Ich nehme an, ich muss da die Drähtchen durchschneiden, hä? Ja. Hoppla. Ja, scheisse. Aber ich habe doch irgendwo einen Plan gesehen, wo ich die entschärfen kann. Oh Gott. Was ist das? Oh, das sieht fast so aus, als müsste ich hier eine Bombe entschärfen. He? Oh, das brennt ja! Aber auch wenn ich es abgefackelt hätte, könnte man es doch noch lesen. Scheisse! Mach ich jetzt! Weg da! Puh. Komisch. Jetzt kann ich hier die Scheiben runterlassen. Schraubenzieher nehmen. Gut, nicht gestorben. Ist schon mal gut. Deploying Scorpions. Scorpions? Was für Scorpions? Oh Gott! Ne! Ich habe mal Knarre genommen, weil da irgendwo ein Skorpion in meinem verdammten Auto ist. Du verdammt Scheissviech, du Elends! Verflucht! Jetzt muss ich auch zuerst ein bisschen Retour fahren. Ui. Hoppla, schon dahinter. Probieren wir. Your strong suit. You'd better drive the car off the plane before something else explodes. Ja, ich würde so sagen, ja. Ja. Vorwärts, auf jeden Fall. Ciao zusammen. Wuhu. Parachutes deployed.